Sonne lag krank im Bett, sitzt nun am Ofen, liest, was gewesen ist, liest, Katastrophen. Springflut und Havarie, Sturm und Lawinen, gibt es denn niemals Ruh drunten bei ihnen? Schaut den Kalender an, steht drauf, es werde, greift nach dem Opernglas, blickt auf die Erde. Schnee vom vergangenen Jahr, blieb nicht der gleiche, liegt wie ein Bettbezug, klein auf der Bleiche. Winter macht Inventur, will sich verändern, schrieb auf ein Angebot aus anderen Ländern. Mustert im Fortgehen noch Weiden und Erlen, Kätzchen blühen silbergrau, schimmern wie Perlen. In Baum und Krume regt sich's allenthalben, Radio meldet schon Störche und Schwalben. Schneeglöckchen ahnen nun, was sie bedeuten, wenn du die Augen schließt, hörst du sie läuten. Schneeglöckchen ahnen nun, was sie bedeuten, schimmern wie Perlen, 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 schimmern Untertitelung des ZDF, 2020